Das ist womöglich der Grund, warum sich euer Auto anhört wie ein abhebendes Flugzeug. Vielleicht ist das ja bei eurem Wagen so gewesen oder ist es aktuell, dass wenn ihr fährt, ab 50, 60 km/h und umso schneller ihr fährt, fängt euer Auto an zu brummen und es wird lauter und lauter, so wie so ein abhebendes Flugzeug. Die Ursache ist oft ein defektes Radlager. Man kann oft schon hören, kommt das Geräusch eher von hinten oder eher von vorne. Wir haben da bei der Probefahrt so einen kleinen Trick, den wir machen. Und zwar fahren wir langgezogene Schlangenlinien. Wenn ich links abbiege, verlagert sich das Gewicht des Fahrzeugs auf die rechte Seite. Dadurch fängt das Radlager an, lauter zu werden. Und dasselbe passiert dann natürlich umgekehrt. Ne? Biege ich rechts ab, wird die linke Seite lauter. Ausnahmen bestätigen die Regeln. Letztendlich überprüfen wir das anschließend auf der Hebebühne, ob das Radlager Spiel hat, oder wir drehen einmal kräftig am Rad und hören uns das mal an im Vergleich und dann wissen wir schon,